Willkommen in Lauterbach, einem Ortsteil der Gemeinde Lützelflü. Das hier ist wirklich ein sehr, sehr kleiner Ort und es ist total neblig, man sieht fast gar nichts. Und hier sind durch schon durch Lauterbach, vor lauter Nebel habe ich gar kein Ortsschild gesehen, wow hier ist noch ein Haus mit Holzbalkon, wow das sieht sehr schön aus, die Kühe stehen auch da und gucken zu und das war jetzt das Ortsschild, wir sind durch, tschüss.